A dan hier Zwitserland. Ja. 1. Wir sind Bergfans. C. Deshalb fahren wir auf Mountainbike. A. Oké. Start. 2. Gestern war es sehr kalt. A. Trotzdem haben wir eine Tour gemacht. 3. Ich mache am liebsten im Teamsport. D. Deshalb bin ich im Volleyballverein. 4. Wir haben viel trainiert. B. Trotzdem haben wir verloren. Goed. Jetzt Saudi. B. 2. Manche Sportarten sind ziemlich teuer. Trotzdem sind sie sehr beliebt. 3. Ich sollte mich mehr bewegen. Trotzdem gehe ich nicht auf zum Sport. 4. Viele Leute sind sehr bequem. Deshalb sehen sie Sport lieber im Fernsehen an. 5. Joggen kann man überall. Deshalb machen das viele Leute. Okay. Style C. C. Why? Ich habe Angst vor dem Tauchen. Trotzdem möchte ich es ausprobieren. 3. Viele Leute haben Stress im Beruf. Deshalb machen sie Yoga. 4. Eva ist schon oft vom Pferd gefallen. Trotzdem findet sie Reiten toll. 5. Ines hat 5 Tanzkurs gemacht. Deshalb kann sie sehr gut tanzen. Deshalb kann sie sehr gut tanzen. Okay. Und D. 1. Dennis Schröder hat viele Fans. A. Weil er ein guter Basketballspieler ist. 2. Allein sieht alle Spieler von seiner Mannschaft an. B. Aber leider gewinnt die Mannschaft nie oft. 3. Alexander Zverev ist ein berühmter Tennisspieler. A. Weil er schon viele Titel gewonnen hat. 4. Kisah Felicitas Krause ist bekannt. A. Denn sie läuft die 300 Meter sehr schnell. 5. Malaika Mihambo hat schon eine Medaille im Weitsprung gewonnen. A. Trotzdem trainiert sie jeden Tag. Nah, sekarang kita ke bagian nomor 6 ya. Tuh. Wir haben dann hier auch über diese Materialproblem und deshalb lernen. Jetzt haben wir dann die andere Material, aber zuerst fangen wir dann hier die Texte ya. Mungkin sebelum kita ke bagian 8, lesen wir dann hier den Text. Welche Aussage sind richtig? Okay. Wir lesen dann hier diese Aussage. Was mal eigentlich und dann direttreisen Sie dann welche Aussagen sind richtig. Okay, lassen Sie laut sprechen dann bitte, Audrey. Ja, Frau. Was macht eigentlich der Mertesacker hat nach seiner aktiven Karriere als Fußballprofi eine Stiftung gegründet. Mit der Per Mertesacker Stiftung bietet er Kindern und Jugendlichen in Hannover Hilfe an. Die Stiftung begleitet Jugendliche nicht nur kurzfristig. Sie können 10 Jahre lang am Projekt teilnehmen. Ziel ist, dass die Kinder durch Fußball fit und gesund bleiben und gemeinsam in Teams zusammenspielen. Außerdem bietet die Stiftung Sprachkurs an und unterstützt Kinder und Jugendliche bei Lernproblemen in der Schule oder beim Einstieg ins Berufsleben. Die Österreicherin Gerlinde Kaltenbrunner klettert auf die höchsten Berge der Welt.
Sie war auf allen über 300 Meter hohen Bergen insgesamt 14. Es gibt mehrere Dokumentarfilme über ihre Touren. Was macht die Profi-Bergsteigerin heute? Sie schreibt Bücher, hält Vorträge über ihre Reisen und gibt Seminare. Das Thema der Seminare ist gesund Leben und Yoga. Außerdem hilft sie in Nepal beim Bau von Schulen und Krankenhäusern. Und wenn sie Zeit hat, geht sie in die Berge. Markus Wassmeier war einer der besten Skirennläufer Deutschlands. Er lebt in Bayern und hat am Stelsee 2007 ein Museum mit alten Häusern aus Bayern eröffnet auf etwa 60 Wow. 100 Quadratmetern stehen 10 alte Bauernhäuser. Man kann in die Häuser gehen und alles genau ansehen. So lernt man, wie die Menschen früher gelebt und gearbeitet haben. Oft sind auch Handwerker im Museum. Sie zeigen man früher zum Beispiel Töpfe oder Teller gemacht hat. Ya. Sekarang boleh dibaca dulu nomor 1 sampai 4, lalu coba jawab ya. Ya, sudah, Frau. Oke. Yuk. 1. Die Permertesacker Stiftung. B. Wir Kindern und Jugendlichen mit Sport und Bildung helfen. 2. Berlinda Kaltengruner. A. Ist Bergsteigerin und macht Filme. Hai. Gimana di film ada eskis stile dokumenter film über ihre Touren. Jadi yang bikin Pandia gitu. So, jadi kita Antwort is C. Civil pension in Nepal. Oke. Oh, Was man de Profi-Begeisterin heute? Sie ist ein Huber, etwas Kotak über ihre Reise und Seminari, job seminar ya, tapi dia nggak job seminar perfect start nggak dibilang di sini. Das Thema der Seminar ist Gesunde Yoga. Außerdem hilft sie in Nepal beim Bau von Schüler- und Krankenhäusern und wenn sie Zeit hat, geht sie in die Berge. So sie hilft Menschen in Nepal. Ja, oke. oke. Jetzt Nummer 3. Terus Im Markus Wasmayer Museum B. Oke, tambahan di saya Dan satu. mandi Häuser bis Nomor 4. Dieser Text informiert über B. Das Leben und die Arbeit von bekannten Sportler und Sportlerinnen. Good. Nah, jetzt kita mulai dari Amelia dan Selina.
Nah, nanti Amelia dan Selina ini akan mengacu lagi ke hubungan semua. Tapi kita lihat ke kurs dulu. In Teil AA, wir haben das Gespräch von Amelina und Selina. So, wir haben dann auch hier 5 Aufsätze. Bitte kreuzen Sie, welche passt zu Amelia und welche passt zu Selina. Und auch hier, äh, wir hören noch einmal die andere Gespräch. Welche Fotos passt zu welcher Frage? Von Nummer 1 bis Nummer 3 hier, von Bild A bis Bild C. Oke? Oke. 26. Ini apa sih kursnya? Oh, meine Cousine. Hallo, Selina. Hi, Amelie. Hast du gerade Zeit oder machst du schon wieder Sport? Klar, ich bin gerade im Fitnessstudio. Aber kein Problem, ich habe Zeit. Und du? Hast du dich endlich im Fitnessstudio angemeldet? Nein. Letzte Woche musste ich so viel arbeiten. Da war wirklich keine Zeit. Ach, Selina, es ist immer das Gleiche mit dir. Wie lange erzählst du mir jetzt schon, dass du unbedingt mehr Sport machen willst? Das ist doch jetzt mindestens schon ein Jahr her. Ja, ich weiß. Schlimm, oder? Nächste Woche melde ich mich an. Versprochen, Amelie. Ach komm, ich glaube das nicht mehr. Wollen wir mal zusammen Sport machen? Zu zweit ist es doch einfacher. Da macht man dann wirklich was. Ich weiß nicht. Du bist so sportlich und ich habe doch gar keine Kondition. Oke, noch einmal ya. Itu pertanyaan A. Oh, meine Cousine. Hallo, Selina. Hi, Amelie. Hast du gerade Zeit oder machst du schon wieder Sport? Klar, ich bin gerade im Fitnessstudio. Aber kein Problem, ich habe Zeit. Und du? Hast du dich endlich im Fitnessstudio angemeldet? Nein. Letzte Woche musste ich so viel arbeiten. Da war wirklich keine Zeit. Ach, Selina, es ist immer das Gleiche mit dir. Wie lange erzählst du mir jetzt schon, dass du unbedingt mehr Sport machen willst? Das ist doch jetzt mindestens schon ein Jahr her. Ja, ich weiß. Schlimm, oder? Nächste Woche melde ich mich an. Versprochen, Amelie. Ach komm, ich glaube das nicht mehr. Wollen wir mal zusammen Sport machen? Zu zweit ist es doch einfacher. Da macht man dann wirklich was. Ich weiß nicht. Du bist so sportlich und ich habe doch gar keine Kondition. Oke, tes Teil AA. Dan wir hören zusammen Teil AB. Oke? Ach, Quatsch, Selina. Ich habe einen Vorschlag. Wir gehen in den Hochseilgarten. Es macht total viel Spaß. Geht es bei dir am Samstag? Nein, da habe ich leider keine Zeit. Wie wäre es mit Sonntag? Komm, das wird lustig. Ach, ich weiß nicht. Wollen wir nicht lieber im Park spazieren gehen und dann ins Kino? Im Hochseilgarten braucht man bestimmt viel Kondition. Also so schlimm kann es im Hochseilgarten nicht sein. Der ist ja auch für Kinder. Ich habe eine Idee. Wir gehen in den Hochseilgarten und danach ins Kino. Wollen wir das so machen? Okay, dann machen wir es so. Aber ich suche den Film aus. Klar. Mach dir keine Sorgen. Wir haben am Sonntag bestimmt viel Spaß. Gut, bis Sonntag. Ciao. Ciao. Bis dann. Noch einmal für Teil AB. Ach, Quatsch, Selina. Ich habe einen Vorschlag. Wir gehen in den Hochseilgarten. Es macht total viel Spaß. Geht es bei dir am Samstag? Nein, da habe ich leider keine Zeit. Wie wäre es mit Sonntag? Komm, das wird lustig. Ach, ich weiß nicht.
Wollen wir nicht lieber im Park spazieren gehen und dann ins Kino? Im Hochseilgarten braucht man bestimmt viel Kondition. Also so schlimm kann es im Hochseilgarten nicht sein. Der ist ja auch für Kinder. Ich habe eine Idee. Wir gehen in den Hochseilgarten und danach ins Kino. Wollen wir das so machen? Okay, dann machen wir es so. Aber ich suche den Film aus. Klar. Mach dir keine Sorgen. Wir haben am Sonntag bestimmt viel Spaß. Gut, bis Sonntag. Ciao. Ciao. Bis dann. Oke, so ya, LAHUS. A. 1. Amelie macht viel Sport. Genau. Nummer 2. 2. Selina musste letzte Woche viel arbeiten. Nummer 3. 3. Selina will seit einem Jahr Sport machen. Good. Nummer 4. 4. Amelie will mit ihrer Cousine zusammen Sport machen. Yes, Nummer 5. 5. Selina weiß nie, ob sie genug Kondition hat. Good. Yes, für Teil B. Welche Fotos wählen Sie für ein Band? 1. Pasu foto B. Foto B und Foto A ya. So, Foto wir A. gehen in Hofgartenhaus zuerst und danach ins Kino. Nummer 1. Nummer 1. Was ist das? Wohin will Amelia und Selina gehen? Amelie mochte mit Selina im Garten oder ins Kino gehen. Amelie und Selina möchte in den Hofeisgarten, berarti ini ya, und danach ins Kino. Kita. Okay? So, next. 2. Was legt Selina vor? Oh, Amelie inginnya ke, ya betul. Amelie inginnya ke hostel, terus, oke. So, Was legt Selina vor? Selina mochte nicht im Park gehen. Sie mochte ins Kino gehen. Kino. Oke, dan nomor 3. 3. Wofür entscheiden sich Amelie und Selina? Wofür itu apa, ya? Untuk apa? Wofür itu Untuk what for? Untuk apa? Sie entscheiden am Sonntag zusammen ins Kino. Zusammen Und in den, Selina, ja, zusammen in den ja, Hofeisgarten zuerst, danach ins Kino gehen. Gitu ya. oh, Oke. oh ya, oke. Oke. Nah, kita sebelum ke bagian 10, kita ke bagian ulis dulu. Masih dengan tema yang sama, Amelie und Selin. Wir haben dann hier auch die Nachrichten, okay, von die beiden. Bitte ordnen Sie dann, welche Nachrichten pas von der Anfang bis zu Ende, ya. Yang pertama sampai yang terakhir, ini kamu, apa namanya, kamu pasen, oke. Ini yang pertama. Yang kedua adalah bagian 9A dan 9B. Kalau 9A ini kan ada bagian kutipan kalimat awal di
pasangkan dengan kalimat akhir. Kalau bagian B ini adalah bagian dari dialog yang masih kosong, kamu diminta untuk mengurutkannya jadi dialog, ya. 8A, 9A, 9B. Yuk, silakan. Langsung aja, Bro, ya. Sudah info, Audrey? Udah, Frau. Oke, yuk. Nummer 1. C. Hallo Amelie, wie geht's? Treffen wir uns am Freitag? Liebe Grüße, Selina. 2b. Hey Selina, am Freitag kann ich leider nicht. Geht auch Donnerstag. 3a. Ja, da kann ich auch. Wir konnten ins Fitnessstudio gehen. Was hältst du davon? 4e.
Wollen wir nicht lieber schwimmen gehen? Das Wetter ist so schön. 5D. Gute Idee, das machen wir bis Donnerstag. Oke, sekarang bagian 9. 9a. 1. Darf ich etwas vorschlagen? 2. Ich habe da eine Idee. 3. Am Samstag kann ich leider nicht. 4. Das passt mir sehr gut. Und 5. Leider geht es am Samstag nicht. mhm. 6. Wir könnten am Wochenende einen Ausflug machen. Sekarang bagian B. B. 1. Sollen wir zusammen joggen gehen? Ich weiß nicht. Wollen wir nicht lieber eine Radtour machen? 2. Ja, das ist auch gut. Hast du am Dienstag Zeit? Leider geht es am Dienstag nicht. 3. Schade, kannst du am Mittwoch? Ja, da kann ich. 4. Wir können zum See fahren und dort ein Picknick machen. Oke, good. Super, das ist eine gute Idee. Terakhir, untuk bagian Selina dan Amelia, walaupun masih ada nanti. Oke, bagian B. Bagian B ini kita akan dengarkan sebuah dialog. Nah, diese Häuser der Verbindung und welchen Fall von dieser Kurzaussetzer. Und noch einmal, wir hören das Gespräch zusammen. Bitte reagieren Sie dann von dem Gespräch, welche Ausdrücke kannst du dann hier mit diesen Konditionen passen, ya? Oke. Oh ya, noch einmal, dan 2015. Hi, Selina. Hallo Amelie. Du, wir wollten doch am Donnerstag ins Schwimmbad gehen. Ja, genau. Ich kann da leider jetzt doch nicht. Meine Chefin und ich fahren zu einem Kunden nach Hannover und wir kommen erst spät zurück. Ach, schade. Ja, aber ich wollte fragen, ob du am Samstag Zeit hast. Samstag. Am Vormittag bin ich bei meinen Eltern, aber am Nachmittag könnte ich. Was meinst du? Super. Ich habe da eine Idee. Wir könnten erst zum See fahren und schwimmen gehen und dann noch in ein Café. Ich glaube, am Samstag regnet es. Wollen wir nicht lieber ins Fitnessstudio gehen? Und dann in ein Café? Einverstanden. Soll ich dich so um 2 abholen? Das ist zu früh. Da bin ich vielleicht noch nicht zu Hause. Lieber um 3, okay? Ja, okay. Ich komme mit der Straßenbahn zu dir. Und dann gehen wir zu Fuß, oder? Ja, gut. Wir können aber auch mein Auto nehmen. Nee, du weißt doch. Ich will jetzt mehr Sport machen. Sehr gut. Dann bis Samstag. Ich freue mich. Ich mich auch. Tschüss. Tschüss. Oke, noch einmal ya. Ja, klar. Hi, Selina. Hallo Amelie. Du, wir wollten doch am Donnerstag ins Schwimmbad gehen. Ja, genau. Ich kann da leider jetzt doch nicht. Meine Chefin und ich fahren zu einem Kunden nach Hannover und wir kommen erst spät zurück. Ach, schade. Ja, aber ich wollte fragen, ob du am Samstag Zeit hast. Samstag. Am Vormittag bin ich bei meinen Eltern, aber am Nachmittag könnte ich. Was meinst du? Super. Ich habe da eine Idee. Wir könnten erst zum See fahren und schwimmen gehen und dann noch in ein Café. Ich glaube, am Samstag regnet es. Wollen wir nicht lieber ins Fitnessstudio gehen? Und dann in ein Café?
Einverstanden. Soll ich dich so um 2 abholen? Das ist zu früh. Da bin ich vielleicht noch nicht zu Hause. Lieber um 3, okay? Ja, okay. Ich komme mit der Straßenbahn zu dir. Und dann gehen wir zu Fuß, oder? Ja, gut. Wir können aber auch mein Auto nehmen. Nee, du weißt doch. Ich will jetzt mehr Sport machen. Sehr gut. Dann bis Samstag. Ich freue mich. Ich mich auch. Tschüss. Tschüss. Oke, good. Oke. So, nomor 1. 1. Salina muss am Donnerstag arbeiten. Richtig. 2. Amelie hat am Samstagvormittag Zeit. Falsch. 3. Amelie und Salina gehen am Samstag ins Fitnessstudio. Richtig. 4. Salina holt Amelie um 2 Uhr ab. Falsch. 5. Sie fahren mit der Straßenbahn. Falsch. Oke, good. Nanti audionya kamu review sendiri di rumah ya. Oke, Ya, Frau. sekarang kita ke bagian B. Maksudnya bagian keluar. So, oh iya, reaksinya apa? Kannst du dann vielleicht eine Reaktion geben von dem Gespräch? Hast du vielleicht Erinnerungen? Reaktion? Was findest du dann hier über dem Gespräch? Über Irfan? Hmm. Nggak menyimak, Frau, tadi, Frau. Oke, nanti kamu review sendiri, kamu apa namanya? Perhatikan sendiri ya. Oke, Ya, Frau. file set A. Set A, Zelina hier hat viele Fragen. Wir lesen dann hier auf Nachrichten, welche Frage hast du welche und welche Frage hat keine Antwort von Amelie. So, di sini ada pertanyaannya ya, bla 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 bla. Nah, mungkin ada yang dijawab, ada yang enggak. Yang dijawab kamu tandain, yang nggak dijawab nggak usah ditandain. Gitu. Itu yang pertama. Yang kedua, saya pernah sharing sama kamu tentang kata kerja. Kalau nggak salah, verben with akusatif datif. Udah pernah belum ya? Verben yang dengan akusatif dan datif. Udah pernah belum? Belum pernah, Kak, Frau. Kayaknya saya sering dikit aja ya. Nanti saya sama kamu. Manakah? Bentar. Bentar. Nah, jadi kita punya di sini adalah tabel verben akusatif negatif. Jadi ada kata kerja yang bisa ditambahkan dengan objek akusatif, ada kata kerja yang bisa ditambahkan dengan objek datif, dan ada kata kerja yang bisa ditambahkan dengan objek akusatif maupun datif. Ya, contoh, misalnya saya punya kata kerja di sini adalah yang dengan objek akusatif ya. Nah, saya kasih contohnya misalnya ada yang akusatif adalah bekommen yang artinya mendapatkan, yang dengan datifnya di sini wah jauh ke bawah. Oke, nah saya misalnya kasih contoh adalah ada bekommen yang artinya mendapatkan. Oke, so next adalah bagian danken yang artinya berterima kasih. Dan beringan yang bisa dengan datif dan akusatif ataupun bisa. Nah, jadi kita lihat dulu dari kata bekommen. Bekommen dasar satunya mendapatkan. Oh, dia diikuti dengan objek akusatif. Maka kalau kamu bikin kalimatnya, maka kamu misalnya di bekommen den mantel. Nah,
Sudah set kan ini adalah subjek, the verb, ada objek, objeknya harus dalam bentuk akusatif. Lalu kita ada kata danken, the subjek, datif. Sudah salis, ketika kamu ikuti dengan objek, objeknya dalam bentuk datif. Berarti die danke, kalau tulisan, die danke meinem Vater. Ya, tuh di sini subjek. Sorry, bukan meinem. Ya, karena dia dalam bentuk datif ya. Subjek, verben, oke. Und hier auch objek datif. Ya. Nah, lalu ada kata apa tadi? Saya bilang adalah misalnya beringan. Oh, beringan ini bisa dengan akusatif dan bisa dengan akusatif. Kenapa ditulisnya datif duluan? Karena kalau ada dua objek, either datif dan akusatif, berarti yang bendanya itu dalam bentuk akusatif, yang orangnya pasti dalam bentuk datif. Gitu. Berarti benda itu hampir tidak pernah dalam bentuk datif ya. Kalau orang bisa dalam bentuk datif, bisa dalam bentuk akusatif. Tapi kalau benda tuh immer im akusatif. Misalnya, ich bringe meinem Vater den Mantel. See, kenapa saya bikin semuanya dalam bentuk maskulin supaya kau bisa lihat perbedaannya. Ya, ini kan semuanya objeknya dalam bentuk maskulin semua kan? Subjek, verben, objek datif, maskulin, ya. Terus di sini adalah objek akusatif, maskulin. Dan yang terakhir adalah misalnya bitten. Bitten itu kan ditulisnya adalah plus D, nah tapi dalam kurung sama plus A. Maksudnya adalah dia boleh dipakai untuk datifnya, boleh enggak juga gitu. Contohnya adalah ich bitte, misalnya den Vater. Jadi saya cuma minta ke ayah. Tapi kalau saya ada objek lain, maka saya bikin jadi ich bitte den Vater einen Mantel. Si, oh den Vater sih, den Vater maaf. Kita, si, maksudnya lihat bedanya gitu. Jadi kalau ini kan ada subjektif dalam bentuk manusia, maksudnya orang, person, A-nya ada akusatif. Tapi kalau ini dia bisa berdiri sendiri dengan objek akusatif, tapi begitu ada objek lainnya, maka yang satunya itu jadi datif. Gitu. Oke, dapat? Boleh di screenshot sambil saya sharingkan dulu filenya. Sorry. Saya sharing dulu ya. Filenya di kolom chat. Sudah kamu screenshot? Sudah, Fran? Sudah dilihat di kolom chat sudah ada? Iya. Nah, saya akan kasih tugas. Kita 10 menit pause. Tugasnya adalah sama yang tadi saya sharingkan. 10A plus. Nah, jadi kan saya kasih dikit ya. Nah, 10A, 10A dan 10D. Nah, 10A. Jadi cuma jawaban sama 10D bikin kalimat. Plus hubung sebut itu kita lihat di bagian. Ini deh, boleh. 10A, 10B. 10A sudah dikasih kosakatanya, sudah dikasih objeknya, tinggal kamu menunjukkan. Lihat dari review yang tadi ya, yang di sini. Kalau yang ini, sudah dikasih orangnya, subjeknya, sudah dikasih predikatnya,